Hallo Leute, willkommen im neuen Kanal. Heute wieder Pokémon Schwert Part 43, Last Part, äh, gegen sie Oliver heißt sie, dass sie möchte Kate, dass ich Leuchtturm ihn holen, damit klar, dass sie in Keelton-Stadion reingeht. Ja. Gehen wir mal rein. Hey, ich bin's, Baldion. Soll ich da eine Angel positioniere Angel? Wie diesen Ball zu setzen, wissen jenen. Köterball. Das habe ich auch so gesehen. Ein paar Mal. Ein Ball, der sich besonders gut eignet, um Pokémon zu fangen, die an deinen Angel hängen. Kann man so sagen. Also wenn ich Angst Fische hochziehen und dann schnappe ich Köterball mit den richtigen zu fangen. Zum Beispiel Kabator oder und so weiter. Mit einem Köterball gegen die Pokémon, die du gern hast, leichter ins Netz. Ein absolutes Muss für Liebhaber von was Pokémon. Sonst faszinierend, was du alles in ein Pokémon steckt, oder? Ja, hab soll eigentlich vorhin gesagt. Sehr schön. Du musst gegen Kate gewinnen, hörst du, verspricht mir das? Ich verspreche natürlich Kate. Sie ist sowieso gute Schönheit, ja. Was Pokémon? Warum müssen wir unbedingt ein Rätsel lösen, um gegen die Arenaleiterin kämpfen zu dürfen? Sätze als Pokémon-Trainer muss man auch außerhalb einer Kämpfköpfchen beweisen. Ja, für Rätsel ist klar. Muss man eigentlich so ist einfach von der Arena-Trainer erst bis hin dann an Arena-Leiterin. Ich habe kein Geld dafür. Nö. Ich habe 13 niedrigen Geld gekostet. Habe ich etwas gekauft? Nö. Aber warte mal, muss die Glocke. Habe ich verkauft nicht, aber die habe ich vergessen zu tragen. Na, warte mal, ich will etwas kaufen. Mhm. Aber vielleicht mache ich liebe gerne ohne zu kaufen. Was Pokémon für das. Okay, das ist kein Problem. Pflanz-Pokémon und Elektro. 2 bis 7 Typ. Attacken gegen Wasser. Tiefe. Ich könnte Taus so tragen. Weiß. Mit dieser Pokepuppe ist scheiße, aber. Nein, ich wollte. Um das holen. Den hier. So. Ich habe doch getauscht, ja. Ich habe getauscht. Vom Mauser. Da ich jetzt weggenommen Puppe habe ich jetzt dafür getauscht von Muskelglocke für ihn getragen. Hallo Eintänzer, musst du dich jetzt an so unsere Arena-Missionen versuchen? Na klar, ruhig. Darf ich dich dann zuerst bitten, deine Uniform auszuziehen? Der Kleid ist gleich darüber. Ja, ich sehe wieder. Muss ich immer umzukleiden und Arena-Missionen dann Tennis machen.
Oh, die Uniform steht dir ausgezeichnet, dann mal auf mit dir zu euren Missionen. Übrigens kannst du wegen den Missionen nicht auf deine Pokémon-Boxen zugreifen. Ja, das kann ich nicht zurückkehren, aber so ist das. Aber danke dir. Das ist klar, Wasserorden. Ja, wenn das nicht der widersichtliche, wo er genau steht, an mir. Ja, sind die grünen Wasserfallen bei der Mission des Keelton-Stadions musst du den Weg durch diese bergdunkle Wasserlabyrinth finden. Wie du siehst, wird eigentlich der Weg durch Wasserfälle blockiert. Du fragst dich sicher, wie du die bloß überwinden kannst. Wenn du dort drüben auf den Rotschalter drückst, findest du das sicher schnell heraus. Damit wäre eigentlich schon alles gesagt. Es kann losgehen. Okay, danke dir. Aus dem vom Wasser fallen eben das komme ich nicht durch. Muss den Rotschalter Knopf drücken. Jetzt bevor wir rot starten, dann erst kämpfen. Willkommen im Keelton-Stadion. Vielleicht wie eine nasse Abkühlung gleich passen, was kann auf dich ein. Hehehe. Na, du bist so eine Wichser, hä? Barbara. Und sein Gesicht irgendwie wütend aus, hä? Gar nicht nett für dich, aber du willst, dass ich nasse, hä? Sicher nicht, dass ich nass bin, aber sowieso. Schildwab. Das war's, einfach nur was Pokémon. Aber kein Boden, oder? Noch nicht. Ja. Schildwab ist noch nicht mal seit Entwicklung Boden-Pokémon geworden. Aber es kommt zwei Entwicklungen von Wasserboden. Gibt es sowieso. Das zweiten von den Entwicklung von ersten Boden kommt von Wasser. Hä? Mein Schöpfer und ich sind sowohl die in diese Kampfbahn gegangen sind. Wow, wie nett, dass du sagst, ne? Vielleicht gehst du mal Bad gehen, du ins Wasser rein. Ja, nö. Ja, nur Spaß. Ich wollte nicht, dass du. Ich wollte nicht, dass ich sage, studier und dann gehst Wasser. Aber. Ja. Gibt's halt so. Okay. Ich muss nochmal Rotschalter. Dann treten wir auf. Klar, hier. Mit den Knöpfen kannst du das Wasser stoppen, aber du musst mir dabei auch über die richtige Reihenfolge Gedanken machen. Ja, wie man sagt, die Reihenfolge, klar. Ich muss dann wissen, Claudia. Sie setzt Krabi. Aha. Ich nehme es wie so ein wieder Rasierblatt. Es ist, weil ich sage, dass wir AP noch genug haben. Aber Schaublatt, dann lässt einfach, wenn ich verwende bis 20, dann auffüllen, dann mache ich andere Schaublatt daneben. Mit härter Verteidigung ist sowieso defensiv stark, dass er nicht tot ist, aber bald wirst du sowieso Gabi fallen tot. Ja.
Krebsops. Nächste Krebs. Wenn das nicht so beide, es passt ja klar. Krabi, Krebsops. Vor allem ist es ähnliche Formen, vor allem. Mit dem Schnabel, Hände, Füße. Ja klar, warum auch nicht? Ich nehme jetzt mal das Hauptblatt. Das klingt aber stärker deutlich als Rasierblatt. Und das wär's. Hä? Ich hätte mir mehr Gedanken über die richtige Reihenfolge meiner Attacken machen sollen. Solltest du auch. Nicht, dass du unbedingt Reihenfolge Attacken verwendest. Du kannst, egal was du da bleibst, fragen, wie du genau vorhin mit mir angegeben hast. Warte mal, ich habe Fehler. Ja, aber ich wollte sowieso, dass nicht vorbei wäre, aber nein. Kann man nicht eigentlich roten, wieso geht man automatisch nicht noch weggeht. Ja doch, kann ich ja. Ich muss umzukehren, zurückschlafen. Ups, blaues Schalter natürlich. Ja klar. Es gibt weitere Trainerin. Ne? Keiner Trainer von Jungs, nur Frauen. Ne? Oh, du hast es bisher hier gesagt. Und jetzt willst du auch noch gegen mich kämpfen? Muss ich? Klar, ich wollte Geld. Money. Gewinnen. Schwedi Quicke. Langen Namen für dich. Remo Reit. Wie cool. 20 Level, hä? Noch immer. Das ist Attacke. Oh, das wird One-Hit. Ja, also eigentlich klar. Ich hätte eigentlich zusammenlegen, aber es ist eigentlich schwach defensiv, dünner aus. Kappe hab's. Oh, das ist doch Galar Region vom. Ich bin nicht sicher. Ja, es ist doch Galar Cups. Ja, dann sehe ich mal das Hauptblatt. Ja, das bleibt sowieso One-Hit. Doppelt One-Hit habe ich beide besiegt von Remote und Kappe hab's. Hier Secret Form Pokémon. Bei deiner Stärke ist es kein Wunder, dass mein Pokémon ich verlieren. Du bist schon verloren. Mit deinen zwei Pokémon hast du unbedingt Hass, aber du musst sowieso besser trainieren. Ne? Das wollte ich nicht haben, scheiße. Und vor allem warum? Ja. Die Blau ist halt klar. Auf dreimal weg. Gut, jetzt mache ich den. Warte mal, nein. Schwierig. Da muss man eigentlich gelbe Feld in Löcher, mit ein gelbes Schalter. Warte mal. Ja, das kann ich nicht rot und gelb spähen Wasser. Ich konnte nicht durch von Wasserfall. Und dann mache ich
den Rot verwenden, Schalter. Oh, gleich muss ich jetzt ein paar Becken, bevor eure Leiterin Showdown läuft, gehen Kate und aber nicht liken, dann nicht, dann Facebook, Instagram klicken und dann sehen sie uns wieder. Erstmal, ciao, bis tschüss.